Neu, revolutionär, einzigartig, der Butler Gold. Wasserbauer, Europas führender Spezialist in der Fütterungstechnik, hat nach der Markteinführung des Butlers im Jahr 2000 nun die nächste Generation der Futteranschieber entwickelt. Der einzigartige Butler Gold, der das Futter nicht verdichtet, sondern es mit seiner patentierten Förderschnecke schonend aufnimmt, durchmischt und den Kühen lockeres Futter zum Fressen vorlegt. Die ersten Feldversuche zeigen, dass die Tiere mehr Futter aufnehmen und dadurch die Milchleistung enorm gesteigert wird. Es wurde auch eine sehr positive Auswirkung auf die Fruchtbarkeit der Tiere festgestellt. Der Butler Gold ist einfach zu montieren und in jedem Stall nachzurüsten. Kleine Magnete alle 2 Meter im Boden genügen dem Butler Gold, um jede beliebige Fahrtstrecke zu erlernen. So sind auch Überfahrten zu anderen Stallungen kein Problem. Anna, Lena, Achtung, nicht zu nahe neben dem Butler spielen! Sicherheit ist uns wichtig. Daher haben wir den Butler Gold mit einem neu entwickelten Sicherheitssystem ausgestattet. Dieser schützt ihre Familie, ihre Kinder, die Tiere und Maschinen vor Gefahren und Verletzungen. Der Butler Gold kann am Gerät, über den PC, über das Tablet oder mit dem Smartphone kinderleicht gesteuert werden. Ihr Butler ist mit WLAN ausgestattet, so können Sie auf der ganzen Welt auf Ihren Futteranschieber zugreifen. Revolutionär ist auch die neu entwickelte intelligente Ladestation. Sie verlängert die Lebensdauer der Akkus enorm, da sie selbst entscheidet, ob und wann die Akkus geladen werden. Damit die Durchfahrt zum Einfüttern frei bleibt, kann der Butler Gold auf Knopfdruck aus dem Stall fahren. Die frei platzierbare Ladestation kann auch von schweren Fahrzeugen befahren werden. Um sich über die vielen Vorteile des revolutionären Butler Golds überzeugen zu können, vereinbaren Sie noch heute mit unserem Spezialisten einen Termin. Eine gewinnbringende Partnerschaft ist uns wichtig. Daher würden wir uns freuen, Sie im Club der exklusiven Wasserbauerkunden begrüßen zu dürfen.